Hallo, Linke Heim. Jetzt muss ich Sie leider aus Ihrer tollen Gespräche rausreißen, weil es jetzt wieder weitergeht. Also ich bin die Petra Riebü aus Karlsruhe, wohne aber schon eine ganze Weile in Neureuth und freue mich total, dass ich hier dabei sein darf. Ich habe mein erstes Büchle rausgebracht, das heißt, wenn man immer alles sagen tät. Außerdem habe ich noch einen Baustellen-Rap gemacht, der ist da auf YouTube irgendwo. Ja, ich mache aber auch hochdeutsche Sachen, wie Sie jetzt gleich hören können. Und zwar heißt das erste Gedicht Der Perlkönig und ist eine Karlsruher Stadtparodie. Wer radelt so früh durch Straßen und Wind? Es ist die Mutter mit ihrem Kind. Es hockt auf dem Sitz, gesichert und heil. Es fällt nicht ab, ist auch noch so steil. Mein Mäuschen, was presst du an mich dein Gesicht? Siehst Mama du den Wolfshund denn nicht? Er zeigt seine Zähne, Knurrt kommt auf mich zu. Es ist ja schon grün, der lässt dich in Ruhe. Oh Mama, oh Aua, hörst du's nicht, zack? Es rattert und dröhnt, mein Ohr fällt gleich ab. Ein Presslufthammer, davon wirst du nicht taub. Wir machen uns einfach ganz schnell aus dem Staub. Oh Mutter, jetzt würgt mich was. Hab rot-weiße Bänder am Hals, wie das? Bleib ruhig, ich fuhr mitten im Graben drin, quer durch die Baustelle, wusst nicht wohin. Oh Mama, was stinkt da so? Ich kann nicht mehr atmen, ein Lasterauto. Das ist nur der Diesel. Halt still, sprich nicht viel. Wir sind schon in Mühlburg und ganz nah am Ziel. Oh Mama, ich fürcht mich so. Ein riesiger Geier stürzt auf mich. Oh, vor dem Kran, ich weiß nicht, gehört er dazu? Es graust mir so schrecklich. Ich sehe nichts mehr. Bleib ruhig, schmieg dich an mich im Sitz. Das ist deine Krähe, die macht dir nichts. Willst reizender Junge du mit mir fliehen und mit uns über Häuser und Dächer ziehen? Wir sind frei wie der Wind, halt dich an mir fest. Unsere Königin Sonne dich wärmen lässt. Sie hat goldne Perlen im Strahlengewand, mit Perlkönig Sonnenschein verschmolzen, verwandt. Komm in die Lüfte und sei mir nah, ich zeige dir alles, ich zeige dir alles, die Mutter, nee, ich gehe noch weiter. Die Mutter erreicht mit Ach und Krach, ganz verschwitzt dieses Haus, viel zu spät und ach, sie drückt es fest an sich, das Kind, und liest. Kita geschlossen, das Virus biest. Die Sonne, die brennt, und sie denkt an den Tod. In ihren Armen das Kind war rot. Das nächste Gedicht heißt Maßlos. Mehr, mehr und immer mehr und noch schneller, höher, weiter drängt sich auf in dir die Gier, ist dein ständiger Begleiter. Größer, besser, bis perfekt, Ehrgeiz, Status, Blut geleckt am Konsum der Massengüter. Macht, Erfolg um jeden Preis und der Stuhl ist heiß ganz oben. Sucht nach Glück, verwechselt mit Profit. Und immer wieder, komm, mach mit im Club der Reichen und der Schönen. Eingecheckt und kein Zurück. Gefangen dort mit dumpfem Dröhnen, halb verreckt von purem Glanz. Ganz
im Sog der Leistungsdrogen. Funktionieren nach der Uhr, wie Roboter und PCs. Eine Nummer Mensch doch nur, seelenlos und bloß ein Teil von Zukunftsfantasien. Im Internet da als Figur zum pausenlos Kommunizieren. Elektronik-Wunderwelt, anonym und unsichtbar. Wunderbar für alle, klar, doch auch gläsern, ja, nicht wahr? Firmen oftmals an der Börse, ausgeblutet und gehetzt, Jobspirale plötzlich raus. Und jetzt? Billig und bequem, bequem und billig, Mammon-Götter-Unterwelt. Dafür lügen und betrügen, morden, stehlen, willig, nur fürs Geld. Geld, das du nicht essen kannst. Für Lebendigkeit, die du nicht kaufen kannst. Ausbeutung deines Planeten, rücksichtslos und ohne Sinn, auch von denen, die jetzt beten. Mensch, komm zu dir, schau doch hin. Tier, Natur hat keine Wahl. Zu viele gibt's von deiner Sorte. Doch irgendwann ein jeder dann für das bezahlt. Denn sie, die Rechnung steht noch aus. Und für die gibt's keine Worte. Ja, manchmal verarbeitet man halt auch unangenehme Dinge in Gedichten. Über den Ukraine-Krieg habe ich schon allein 4 Gedichte in den Blog reingesetzt, wo ich bin, in den Badischen Uzele. Und hier ist eins davon. Zeide Wendt. Krieg in Europa, ein Mann, wo den lenkt. Vereinte Nationen mit Wirtschaftssanktionen, die nütze doch auch, so Hämmer denkt. Sicher kein Bluff, aber es hört nicht auf. Krieg in der Ukraine, es ist zum Flennen, zum Weinen. Was soll man da machen? Stärker unser Militär, unsere Sache. Der Wahnsinn regiert, jetzt ist's passiert. Und leider nichts mehr wie vorher, jeden Tag ein bisschen mehr. Gewappnet sein muss man für Freiheit und Friede. Die Gewalt darf nicht siegen, nicht jetzt, nicht am Ende, Zeide Wendt. Also heute haben wir ja Glück. Wir haben ganz tolles Wetter und die Sonne scheint. Aber das ist nicht immer so. Mein Gedichtle heißt jetzt, dass jetzt noch kommt, es regnet. Lass alles, wie es ist, nimm Kerze vom Tisch, es regnet. Hol den Sonnenschirm rein, stell den Grill wieder rein, mach schnell. Klapp die Stühle wieder zusammen, lass den Putzlappe dran, den brauchst du nicht mehr. Trag doch die Steaks wieder nuff und macht Wurst oben drauf mit dem Eis dran. Frierst du halt wieder Ei, komm, geh rein, es regnet. Schmeiß den Eimer nicht um, renn den Waldi nicht um. Reg dich nicht auf, es ist erst 11. Mensch, lass da doch helfen. Lass den Tisch draußen stehen, von dem isst keiner mehr, es regnet. Ruf die andere an, sag ab, leg die nah. Da kommt noch mehr, guck, sie ist ganz schwarz. Was soll's? Drinnen essen wir Salat und genieße den Tag. Das ganz grillfest ist nix, wenn's regnet. Nächstes Mal wird's schön, ganz bestimmt, es wird schön. Es wird heiß wie Zau und der Himmel ist blau, wenn man stühlt und rücke bei den Nachbarn drüber. Wer von Ihnen hat einen Garten oder einen Balkon? Toll, es sind da recht viele und die haben bestimmt
Sie haben bestimmt alle wunderschöne Blumen. Im Gegensatz zu mir, die schönste Blume haben wir nicht. Man sieht sie nicht, man hört sie nicht, man braucht sie nicht, man kauft sie nicht, man will sie nicht, man killt sie nicht, die sind auch für den Wurzelsepp der allergrößte Knotzelschreck. Tief in der Erde, in jeder Eck, da hockt ein winzig Minischneck. In rund oder oval, das ist nur Schrott egal, die frisst, das ist der größte Gag, die Blume grad von unten weg. Du Gänse-Ei, du hast den Dreck, die Blätter weich, ein Blumenreich. Ob Currypulver, Kaffeesatz, das juckt die nicht, wenn ich mich kratz. Die Schneckekörner sind zu groß, du kriegst die Viecher nicht mehr los, du machst dich grad für die zum Depp und wünschst da schon ein gestandene Schneck, ein Nachtschneck oder Weinbergschneck mit Häuser drauf oder auch nicht, dass die dann an deinem Gift verreck. Minischnecklen, klein, aber effizient. Stiefmütterlen, labbedudlich, mit traurigen Gesichtlen. Kampf ums Dasein, Natur pur, völlig berechtigte Existenz. Und helfen kann da dabei nur vielleicht der End oder ein paar Gens. Aber im Grund, jo komm, geh fort, das sind doch alles Schneckedens.